an deinen brüsten von max dautendei an deinen brüsten die stunden die stunden in deinen armen sind zeitlos weit ich kenne die erde nicht mehr wenn ich von dir wieder zur erde gehe die straßen so seltsam schwarz nachtkühl in den morgenstunden schwülgelb der laternenschein die straßen leer und ich so allein und doch gehen tausend dinge neben mir her meine schritte klingen und die augen von tausend dingen sehen nach mir